Hey, Mensch. Guten Morgen. Ja, genau da sehe ich dich doch am liebsten. Grüß dich. Mein Lieber, grüß dich. Hi. Dein Werk. Ja, ich bin selber begeistert. Seit ich diese Anlage hier fertig habe, bin ich nur noch draußen. Schön. Egal, ob es regnet oder windig ist, ich bin draußen. Es ist einfach am Wasser zu sitzen. Ist schon was ganz Besonderes, ne? Klein Holland, mitten in Deutschland. Ja. Ja, genug blühende Pflanzen hast du ja auch, ja, ne? Wir haben uns hier hingesetzt, wie ich nie sitzen würde, weil ich will ja den Teich sehen, ich will das Land sehen, ich will die Karten sehen. Aber damit die Zuschauer jetzt diesen schönen Blick haben, haben wir uns jetzt hier drapiert, sozusagen. Harry, erzähl doch mal. Als ich das erste Mal hier war, da wolltest du ja eigentlich nur eine Poolwanne haben. Ja. Am besten aus Kunststoff oder so einfach. Der Gedanke grundsätzlich ist ja nicht schlecht, weil ihr wolltet Wasser im Garten. Ja. Und als ich dann hier hingekommen bin, habe ich ja gesagt, Mensch Harry, bei so einem super Garten, der so viel Natürlichkeit besitzt, brauchst du einen Schwimmteich. Bist du jetzt mit dem Ergebnis zufrieden? Ja, also wie du die erste Planung hier skizziert hast, einfach so, damit sie Bescheid wissen. Er hat gesagt, lass mich mal eine halbe Stunde alleine. Und dann ist er hier rumgelaufen und hat sich das alles angeschaut. Und hier war ein weißes Geländer rum. Und dann hat er die Zeichnung einfach so aus dem Lamin gemacht, grob. Und ich habe von vornherein gesagt, ja so und nicht anders. War mir echt eine große Freude mit dir. Nochmal ein ganz besonderes Lob an Tobias Grothus hier in Senden. Der hat das Ganze hier umgesetzt nach meinen Vorgaben. Ich habe die Planung gemacht. Ja. Der Harry hat den Tobias gekannt vorher und der hat das wirklich hervorragend umgesetzt. Ein großes Lob. So macht das Ganze auch besonders Spaß. Ja, und ich möchte mich bedanken für die fantastischen Ideen und für die Baubetreuung. Das war top. So, jetzt haben wir genug gelobt gehudelt. Und jetzt genießen wir einfach diese Terrasse mit diesem herrlichen Teich.